Frag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur eine Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ah, was haben ihr da für einen fetten Laden eigentlich? Ist das immer noch der Laden? Oh shit. Ja, ist ein bisschen renoviert und so, Mann. Pü, Dayrave geworden. Ja, was gibt's bei euch Neues? Was kann man kaufen hier, Mann? Ja, Bro. Im Angebot haben wir alles, was du brauchst, Bro. OG Kush, White Widow. Gib mal Wir so haben, etwas, was mich richtig weghaut. Wir haben Wo mich Purple Haze, faltet. Bro. Wie ist deine AHV-Nummer, Bro? Der Classic 6 9. Ja, ich hab gerade was gesehen. Nie. Er hat einfach Snitch, nein. Bro. Einfach Snitch, Gib den ne? Blicky an, Sticky an der Ifi an. Tyreek, wie ist deine AHV-Nummer? 35. Das kann nicht sein. Er hat einfach sein Alter bekommen. 67, sorry. Aha, ich wollte gerade sagen, du bist noch nicht 35, Bro. Er hat dich nicht gefragt, Nein, wie alt nein, du bist. nein. Oh shit. Der Motherfucker ist Geschäftsführer. Ja, der Motherfucker. Der Motherfucker. Schau Bro, mal. ich gehe jeden Tag am 10 Uhr pennen wegen dem Knast, man. Was laberst du, Mann? Bitch, es ist jetzt seriös geworden, oder? Ja, Nein, Bitch, nein, es lass ist den, seriös. lass den. I'm bang, Bro, I'm bang, Bro. Are you bang? You active? Ja, aber in seiner Abwesenheit habe ich sein Vermächtnis am Laufen behalten, Bro. Ich habe etwas Neues aufgebaut, Bro. Aber mit seinem Namen habe ich alles Oldschool Shit und so. Ist geil. Ich seh. Hey, ah, hey, Tyrik. Lass yeah. Ich hatte da noch Ich los etwas. Horti, ja. Ich hatte da etwas. Ich hab Anne, gell? Hey, Bro. Ich habe Anne. Ja, Mann. Tyreek am Berndeutsch reden ist Max Cringe. Oh shit, was gibst du mir da, Alter? Fucking Ice. Yeah. Du musst ein bisschen gepimpt werden, Bro. Du bist Arsch. Also, komm mit, kiffen den mal. Opa! Oi. Warte, warte, warte. Oh. Nein, look, Black Bill is back. Bill is back. That's the type of shit, wo wir da growen und verkaufen, yo. Einfach Tupac. Das ist aber ein bisschen trippy shit, was ihr da habt, ja. Ey, der Flash hat mich grad ganz getrippt, ah. So bin ich gewesen. God damn, what was that? Und dann bin ich so gewesen. Okay. Yeah. Shit. Ich werde wieder zum Junkie hier, merk es, man. Wenn wir schon von Junkie. Ey, Jungs, hey. Komm schon, komm schon. Schau, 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 schau. Oh mein Gott. Oh shit. Hey, 30er-Zone hier, hallo. Gott, fast verwünscht das sich, Wie ein Alter. Flugzeug, Bro. Der spürt sich ja gar nicht. Hat aber Der hat sich vergessen. Bro, tatsächlich. Tatsächlich. Hey, 30er-Zone. I got what you need, homie. Hey, warte, es hat Kinder auf der Jetzt Straße. Polizei, ja. Ich bin Cop Caller jetzt. Ich gönn mir jetzt erstmal einen Blue Dream, Bro. Tyreek kann dir auch einen geben. Ja, grüß dich wohl, Santana am Ja, krass. Apparat. Oh, warte, ich Ich gebe bin dir das da, ich bin da, wir sind da beim Ich bin Weed da, Shop bin vor da. dran. Bro, der weiß selber nicht, was Und da fährt einer Wir mit sind hier am 300 Türen. Und hier ist eigentlich eine 30er-Zone. Also, ich habe jetzt zweimal gefördert und gesagt, er soll nicht. Ja, ist der Passant bei euch? Also ich bin der Passant, der andere ist eigentlich ein Fahrer, der da mit seinem Lambo hier durchcruist, als wäre er auf der Autobahn. Aber das ist eine 30er-Zone hier, hat uns fast überfahren. Ich dachte, ich melde das mal der Polizei. Sicher ist der Fahrer noch bei euch? Nein, der ist gerade wieder weggeflitzt. Okay, könnt ihr mir vielleicht beschreiben, wie das Auto ausgesehen hat? Ja, es war so ein weißer Sportwagen gewesen. Der ist da noch mit Nitro durchgefahren. Ja, das ist so Oh, ganz okay. verrückt gewesen. Seid ihr allein momentan? Komm mal, Bim, komm mal gleich. Nein, ich bin da noch mit meinen Homies. Ja, also, sind wir im Weed Shop, sagen ihr? Aber der dort. Genau, ja. Du! Ja, dann komm ich dann fast noch heute vorbei, ist das in Ordnung? Ja, komm ich vorbei, falls der nochmal kommt, ist gut. God damn. Als ich bin hergefahren, hat das Telefon geläutet. Dann wollte ich abnehmen. Aber so ein bisschen etwas Durchfall, wollte ich will sagen, Überfall. Mässig. Es ist etwas angedeutet worden, aber ich habe dann gesagt, ich will kein Problem, und dann habe ich abgehängt. Was hat dir etwas mehr davon? Nein. Bro, was tut das, als wäre ich ein Cop, Bro? Helfen Ich mir. weiß wirklich nicht. Ich gehe noch mal fragen. Und tut der Biroletti packen. Was ist jetzt Oh mit shit, der Polizei? 5-0. God damn! God damn. Ho Grossaufgebot. So, ja, hier, ich habe ein Telefonat bekommen. Kann sein, dass jemand von euch war? Genau, ja, das bin ich gewesen, ja. Oh, no. Das stört sie nicht. Ist das okay? Das stört das absolut nicht, nein. So, sehr sitz gewesen, ja. Also, Tatsächlich ist da einer mit 300 hier durchgefahren. Da. Der ist echt zweimal durchgefahren. Einer ist von links nach rechts und dann von So. rechts nach links. What's up, homie? Und der ist etwa 300 gefahren, oder? Und wir haben hier klar und deutlich eine 30er-Zone, oder? Davor ist Jo, Kindergarten, oder? Das geht gar nicht, oder? Könnten wir das Auto ein bisschen beschreiben? Ein weisses Fahrzeug gewesen, ja. Weisses Supersportler, zweitürig. Zweiter Sportler. Okay. Ja, Breitbau. Wird ihr denn eine Anzeige erstatten? Oder wie sieht es denn aus? Anzeige unbekannt, ja, gern. Oh, das anonyme Anzeige, super, dann wir das so schnell heute hinterlegen. Ja, ich schaue da gerade kurz auf dem Tablet, ob wir da irgendeinen Karren haben, der dieser Beschreibung eventuell nachkommt. Ich bin altmodisch, ja, noch mein Büchlein dabei. Das Nummernschild haben wir nicht gesehen, per Zufall, gell? Sie? Nein, leider nicht. Nein, dann ist Ich han schwarz geile Kleidung habe ich gesehen, also schwarz mit ein bisschen orange geil etwas vielleicht. Schwarz, schwarz, Gel, schwarz. Ja, natürlich. Gel. Mit gelben Nicht Hautfarbe, Bart. Gel. nicht Ja, das ist Gau. glaub, der Das ist Katze gewesen. Gau. Gau. Gelb. Vielleicht, Garcia, vielleicht ich glaube, Automotiv, das keine ist Ahnung. Mal, mal, das ist vielleicht geil, die geil. Katze gewesen. Ja, Mann. Aha, das aufgeschrieben. aha. Wenn Was wir die denken Sie, Person Herr verwirrt. Santana? Denken Sie, könnte das die Katze gewesen sein, oder? Das ist gut möglich, ja, das ist gut Ja, möglich. das ist die Katze gewesen. Der hat eh einen offenen Haftbefehl, den ficken wir gerade. Hey, Wir hey, gehen noch fertig ficken. tun Sie bitte Ihre Sprache anpassen, gell? Ja, wir gehen noch kurz fertig ficken und dann gehen wir die Katze ficken. Hey, ja? wir gehen go, Aus dem Verkehr ziehen. Nach dem Verkehr gehen wir aus dem Verkehr gut sehr richtig. Also Jungs, Ja, ja, ja. Hat er noch andere Anliegen an uns? Pff, eigentlich nicht, nein, ja. Ja, noch mitbekommen, im Paleto Bay sammelt sich, dort passiert irgendetwas. Ich habe das Gefühl, dort machen sie kriminelle Tätigkeiten. Ja, dort sind schon eins, zweimal. Also meinen Sie auf der Weed-Route oder was? Ja, also allgemein, ganz, ganz weit oben im Norden. Also wirklich am höchsten Punkt dort. Auf der Insel. Müsst ihr mal vorbeischauen dort oben. Dort stimmt etwas nicht. Ja, gehen wir noch mal anschauen. Danke für den Hinweis. So, ich gebe euch hier das Schild hier. Wenn ihr dann vorbeikommt, gell, ist das gut.